Heute ist ein komischer Tag. Irgendwie ist alles schief gelaufen, was schief laufen kann. Zuerst hat mein Flugzeug Verspätung, dann verpasse ich meine Mitfahrgelegenheit und jetzt bin ich in dem Hotel gelandet. Mein Name ist Eugene Vickery und ich mache ein Praktikum in Berlin. Ich bin eigentlich nur kurz in der Schweiz, um meinen Bruder den Marc juristische Fragen zu beraten. Er will Corippo im Tessin touristisch aufwerten. Und bei so einem kleinen verschlafenen Dörfli führt das natürlich zu Problemen. Zum Glück konnte ich von einer Kollegin ein Auto auslehnen. Aber ich kann es erst morgen haben und darum bleibe ich jetzt noch eine Nacht in Zürich. Bericht über Succeed, die bekannteste Energy-Drinkmarke der Welt und ihr schneller Weg zum Erfolg. Die Stadt Winterthur hat neue Pläne für die Nutzung des Stadthauses. Ah, ein SMS. Wer könnte das echt sein? Oh nein. Aber das iPhone hat doch vibriert. Strange Schissel. Wieso hat mein iPhone vibriert, obwohl ich kein SMS bekommen habe? iPhones funktionieren ja eigentlich immer perfekt, ohne Fehler. Wieso hat es dann vibriert? Wann vibriert dann iPhone? Bei einem SMS, bei einem Telefon, beim Wecker. Aber dann hätte es auch etwas auf dem Bildschirm anzeigen müssen. Und das hat es nicht gemacht. Wenn das iPhone neu startet, dann tut es doch amigs vibrieren. Ja, dann hätte es auch nichts Spezielles angezeigt auf dem Bildschirm. Vielleicht hat es auch einfach neu gestartet, nach einem automatischen Update. Ja, so muss es gewesen sein. Alles andere macht ja überhaupt keinen Sinn. Ich kann einfach nicht schlafen. Was war denn das gsi? Da war doch etwas gsi. Also, nein, das ist ein bisschen vorher, da wo er reinkommt. Aber nachher, dort beim Stehpunkt, dort war etwas gsi. Komisch. Jetzt dann gerade, wenn er das Pulver dort reinschüttet. Jetzt kommt es dann gerade. Genau, da ist etwas. Mal schauen, ob ich genau den kann stoppen. Was? Das ist ja ein Succeed. Wird ich etwa durch die Werbung manipuliert, zum Succeed zu trinken? Und weil ich am Abend nicht einschlafen kann, bin ich den nächsten Tag übermüdet und brauche Energy Drinks zum Wachwerden. Und am Abend, wenn ich Fernsehen schaue, werde ich wieder aufgefordert zum Trinken und kann nicht schlafen. Das ist ja völlig absurd. Nach dem Ausleeren und Auswaschen. Meine Eltern haben schon recht gehabt. Immer sauber und clean bleiben. Ist Beeinflussung durch solche Bilder echt legal? Könnte schon noch sein. Fuck. Ich hätte beim Werberecht besser aufpassen und mich nicht so im Baurecht vertiefen. Nein, das ist zwar schon gut. Denn man muss ja Prioritäten setzen im Leben. Und ich sollte ja später die Firma vom Vater übernehmen. Aber ich sollte mich nachher mal ein bisschen schlau machen über die rechtliche Situation von diesen eingeblendeten, unterschwelligen Werbeframes. Vielleicht ist es tatsächlich legal, aber dass der Fernsehsender da mitmacht,
Das ist komisch. Wenn das rauskommen würde das sicher ein riesiger Skandal. Ich sollte sie einfach mal darauf aufmerksam machen, was sie ausstrahlen. Die wissen das sicher nicht. Sehr geehrte Damen und Herren, gestern Abend habe ich in Ihrem Programm kurz aufblitzende, unterschwellige Frames von Saxiddosen entdeckt. Also machen Sie sogenannte subliminale Werbung, welche verboten ist. Wissen Sie von dieser Manipulation? Hey Marc, hast du das Mail gesehen? Ja, ich bin gut angekommen. Aber hast du das Mail gesehen? Und? Ja, eben, es ist verboten. Die Leute könnten uns alle manipulieren und niemand würde es merken. Wir müssen die Sache unbedingt an die Öffentlichkeit bringen. Ich habe schon den Medien geschrieben, bis jetzt leider noch keine Antwort bekommen. Aber du hast das Frame gesehen. Ja, ich bin etwa in 3 Stunden bei dir. Ich warte jetzt gerade auf eine Kollegin, die mein Auto bringt. Mhm. Okay. Ciao. Bis dann. Hey Malaika, hey. Ganz gut? Ja, danke Mama. Ja, ich muss dir etwas erzählen. Gestern Abend, hey, shit, ich bin am Fernsehen gesessen. Da nimm den und ich Schlüssel. Was? Der Lichtschalter klemmt ein bisschen beim Auto und ja, wir sehen uns und hören uns und pass Okay. auf dich auf, tschüss, ich muss gehen, tut mir leid, tschüss. Ciao. Malaika war auch hergestresst heute. So richtig kurz angebunden. Es würde mich überhaupt nicht wundern, wenn sie Saxid Energy Drinks trinken würde. Ich meine, sie hat genau so die Symptome gezeigt von diesen scheiß Saxid. So völlig ungeduldig, nervös, sie kann nicht mehr zu Ende denken. Und genau wegen dem sieht man ja die Manipulation nachher nicht mehr. Also bei ihr würde es mich echt nicht überraschen. Die Malaika trinkt ja wirklich Saxid. Sehr geehrter Herr Vickery, wir bedauern Ihnen mitteilen zu müssen, dass die S&C Media Group nichts von diesem Phänomen weiß. Fuck. Sie sehen es nicht. Aber das Mail ist zu kurz. Sie haben meine Sachen sicher gar nicht genau angeschaut und mich einfach direkt abgewimmelt. Aber ich bin mir ganz sicher, dass ich die aufblitzende Saxidose gesehen habe. Es ist wirklich da. Ich lasse mich einfach abwimmeln, weil ich lästige Fragen stelle. Wahrscheinlich wissen sie auch über Saxid-Werbung Bescheid. Sicher bekommen sie dann auch noch Geld von denen und stecken mit denen unter einer Decke. Haben die denn so viel Macht? Energy Drinks sind ja schon ein Millionengeschäft, aber ich muss unbedingt zu meinem Bruder. Er weiß sicher, was zu tun ist.
Hey, hast du so gesehen auch nicht gern? Eigentlich schon. Warum reissest du das Plakat an? Das klingt jetzt vielleicht ein bisschen blöd, aber ich habe gestern Abend am Fernsehen entdeckt, dass Succeed subliminal Werbung macht am Fernsehen. Und jetzt, als ich da angefahren bin, habe ich überall Plakate gesehen. Und sogar da in dem Dorf. Das ist nicht blöd, das ist die Wahrheit. Ich habe erst auf meiner iPhone-App von der S&C Media Group genau das Gleiche bemerkt und habe probiert, sie darauf aufmerksam zu machen. Und sie hat dich abgewimmelt, oder? Ja, natürlich, die machen ja ein Heidengeld mit dem. Seitdem wird ich übrigens verfolgt. Von einem Helikopter. Ja, ich kann nichts mehr machen, ohne dass ich beobachtet werde. Die Typen tragen alle einen Anzug und ihr Markenzeichen ist eine Krawattennadel. Wenn du so einig siehst, dann weisst du, dass es nicht mehr gut um dich steht. Hey, also los, ich muss los. Pass auf dich auf, ich habe dich gewarnt. Nein, warte! Erzähl mir weh! Scheiße! Sie hat wirklich recht gehabt. Was macht ein Anzugsträger mit einer Krawattennadel in Corippo? Das kann doch kein Zufall sein! Mal, es muss ein Zufall sein, sonst wäre ich in Gefahr. Einfach hinten reinlaufen, dann rechts abbiegen zu meinem Bruder und alles ist gut. Fuck. Geht auch rechts. Das bedeutet noch nichts, solange nicht auch links geht. Scheiße! Von wo wisst ihr, dass ich da bin? Bin ich etwa vorverfolgt? Renn einfach weg! Ich bin vorverfolgt! Einfach rechts zulaufen. Aber im dunklen Loch könnte ich mich verstecken. Sie schauen auf mich. Rechts! Nein, da hat es böse Gartenzwerge, also links. Oh ja, am Licht noch alles bis zu der Sonne. Umso weiter weg ich bin, desto besser. So werde ich dann vorverfolgt. Woher weiss der, wo ich durch muss? Nein, nicht links, es ist privat. Sollte mich auf meinem iPhone tracken? Scherben bringen Glück, also schaffe ich's. Oder sie wollen, dass ich mich sicher und geborgen fühle. Darum lassen sie etwas fallen und zersplittern. Oder sie meine Gedanken vom Helikopter aus ablösen. Schnell wieder runter in den Schutz vom Dorf. Fuck! Ich muss zu meinem Bruder. Der weiss immer, was man machen muss. Schon wieder Abzweigung, links. Nein, garantiert nicht. In diesem Dorf werden ja sogar Katzen entführt. Ich gehe in die andere Richtung, sonst werde ich auch entführt. Und gerade wieder links runter. Die Verschwörung von Succeed muss ich mit meinem Bruder aufdecken. Ich habe es jetzt dann gerade geschafft. Durchbeissen mit meinem Bruder bin ich Schwächling, endlich in Sicherheit. Durch die Türen durch und dann habe ich es geschafft. Endlich! Mark! Guten Tag, Herr Vickery. Schön, Sie zu sehen. Ihre Brüder haben schon viel von Ihnen erzählt und haben gesagt, Sie kommen heute noch vorbei. Du kannst ihn! Ich weiß, wer du bist! Wieso manipulieren die alle? Du schaffst unser Gesicht! Du musst gar nicht verheimlichen! Ich weiß alles über euch! Und ich will alles aufdecken! Ich weiß nicht, was Sie haben, Herr Vickery. Ich bin der Herr Lentley. Ich arbeite schon 9 Jahre bei der Insure. Ja, schauen Sie selber. Du lügst! Lügner! Er lügt! Er hat die Krawattennadel! Genau die! Die haben alle, die zu Succeed gehören! Jean, jetzt beruhig dich. Er ist Versicherungsvertreter für Corippo Tourismus. Er lügt! Benimm dich bitte. Alle, die bis jetzt Benimm dich nicht bitte, du weißt, Vickeris benehmen sich nicht so. Lass mich nicht an! Hast du das mein Corippo? Er lügt doch! Ja, hallo, da ist Glättli. Ich bin in Corippo, im Büro von der Corippo Tourismus. Ein Kollege von uns drückt völlig durch. Er ist aggressiv und wird handgreiflich. Der Brüder hält ihn zurück. Kommen Sie so schnell wie möglich vorbei. Nach einem schlechten Tag, wo man meint, es kann nicht mehr schlimmer werden, kann es trotzdem noch beschissener werden. Glaubt mir. Nachdem dann die Polizei kam, haben sie mich in die Psychiatrie gesteckt. Die glauben doch tatsächlich, dass ich mir das alles nur einbilde. Doch, wenn es nur eine Einbildung wäre, dann wäre das Frame weg, wenn man den Film nochmal schaut. Oder?